Dieses zum Kauf angebotene Einfamilienhaus wird auf Rügen erbaut. Es wird über eine Gaszentralheizung beheizt. Das Objekt verfügt über einen Außenparkplatz. Es hat 2 Schlafzimmer und ein Badezimmer. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 441 Quadratmetern weist das Haus eine Wohnfläche von ca. 90 Quadratmetern auf. Das Gebäude steht für 274.500 € zum Verkauf. Gern beantworten wir Ihre Fragen. Kontaktieren Sie uns.